So, mit ihr den Schisshühnersatz zu Timberborn. Und ja, mir hammer da immer noch gut dabei. Und ich hab da jetzt grad noch geschaut. Na, so wieder. Immer wenn ich's Aufnehmen anfang, dann hab ich auf einmal wieder Schluckauf. Also, mir müssen jetzt da mal ein bissel Wasser durchlassen. Geht das auch mit zwei? Boah. Semi-optimal, gell? Jetzt eher mal auf 1,5, aber dann geht das richtig. Und dann können wir da einmal sauber weitermachen, weil da geht jetzt Wasser. Ich weiß immer noch nicht, warum das Wasser so extrem außergeht. Da pumpt doch nix außer da. Das versteh ich nicht. Warum das da so hart austrocknet. Das da vielleicht wegmachen? Weiß ich nicht. Weil da ist eins. Müsste man vielleicht anders machen. Aber was mir jetzt grad so gekommen ist, ich tät das da dort vielleicht da weg, dass da nimmer das angebaut wird, sondern da einfach auch noch Holz angebaut wird. Weil da können wir dann mit dem runner. Weil da können wir zum Beispiel nimmer, also da hinten können wir nimmer her mit dem Bezirk. Oder, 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 oder. Wir könnten da wahrscheinlich, lass mal da Ding einerbauen. Lass mal da Plattform einerbauen. Dann haben wir da richtig schön das Ganze zur Verfügung. Dann tät ich das umbauen. Dass das da irgendwie ist. So vielleicht. Das tun wir dann, das Löwenzahn-Ding, tun wir, wo tun wir das hin? Das tun wir, da. Wo können wir das hin tun? Dass wir's noch benutzen können. Okay, das jetzt erstmal weg. Was, wie machen wir das, das und das weg? Dann kommt das weg, das weg, der kommt auch weg. Und wenn wir da mal die Ressourcen abbauen. Ressourcen entfernen, danke. Genau. Dann, was haben wir da drin? Einige Sachen. Das können wir schon mal jetzt nicht wegbauen. Ist aber okay. Wie da zum Beispiel. Was kriegen sie da? Perfekt. Kriegen die noch Getriebe von uns? Na. Haben die noch Getriebe von uns? Na. Gehen wir das löschen, das löschen. Haben wir vielleicht da hinten oder so? Haben wir da vielleicht noch Platz? Da haben wir unendlich Platz, ne? Ja, ne, haben wir nicht, aber. Also wir haben nicht unendlich Platz, aber. Dann einfach mal sagen, wir machen mal die Annahmestelle für die Ding, für die Kastanien woanders hin. Dann können wir das da abreißen. Wir haben es nicht doppelt drin. Genau. Dann können wir diesen Weg da ein bissel umbauen. Wir könnten auch unser Wohngebiet umbauen. Aber das relativ praktisch da gestanden ist. Aber es ist jetzt eigentlich im Weg. Apropos im Weg. Wie schaut's da herum aus? Ganz okay, gell? Genau. Un da jetzt mal e bissel Speed geben. Soll mal e bissel Speed mache da. Dann dad ich mal sage, mir mache mal da relativ viel Holzzeug, also Lager auf. Das einzige Problem ist, dass man die leider auf festen Boden machen muss. Das ist mein einziges Problem. Deswegen dad ich des da auf. Da ist halt fast immer Wasser da. Deswegen gehen wir da jetzt mal auf 2,5 her. Ja, da geht jetzt gleich wieder der normale Betrieb an. Und ich dad da mal schnell den mache. Dann ist das einmal da so weit durch. Kiefernharz, was ist eigentlich mit... Ahornsirup, 59. Ei, das ist schon so semi-optimal, gell? Frag mich also grad. Oh wow, da sieht man sogar auch, wo man's ernten kann. Interessant. Ich hab mir alle auf Ahorn da. Die, wo wir da haben. Und dann dad ich vielleicht noch sagen, das kann eigentlich auch woanders sein, ne? Das ist wieder saudoof. Ah, okay, jetzt wo ich das priorisiert hab, gell. Dann wird da gleich gearbeitet. Und dann merkst du erst mal, wie viel Leut wir eigentlich haben in dem Bezirk. Nur für das. So. Das nächste Problem ist, das dad ich gern mal weg. Schau mal, die stehen schon so lang. Es dauert 12 Tage, dass man die da durch kann. Und ich hab da einfach nicht den Scheißding gemacht, dass sie das da ernten dürfen, weil ich einfach blöd bin. Deswegen. Ja, hoppala. Vergiss immer, dass das ja da ziemlich genau ist. So. Genau. Ich frag mich grad, können wir, wart einmal. Können wir da auch so durch? Das war jetzt mal interessant. Dann dad ich da auch noch so machen. Nur so zusätzlich, wenn das geht. Das war ja sehr interessant. Und wenn das da herum fertig ist, dad ich auch gern, dass man bitte das jetzt erstmal baut. Das war auch sehr von Vorteil. Sobald da ist was drin, da ist nix drin, da ist nix drin, da ist nix drin. Die da vorne, die wollt ich auch schon ganz lang mal wegmachen. Da haben wir die ganze Zeug drin gehabt, dass wir nicht herkommen. Da mal das weg. So, dann bitte mal den Weg. Machen wir jetzt mal ein bissel anders. Vorerst. Hier braucht man natürlich das Speicher. Aha. Aha. Ich werd den Weg da drauf bauen. Das war auch schon mal das Erste, was ich machen möcht. Bam. Und dann macht man einmal so. Dann können wir nämlich da vorn Treppen her. Dann können wir mit der Logistik da auf. Und das, was mein Problem ist, dass das da jetzt nimmer symmetrisch wird. Und ich weiß jetzt nimmer. Wart mal, ah, wart mal, wir können das ausprobieren da unten. Es geht nicht, aus welchem Grund auch immer. Das is mehr oder weniger fester Boden. Schade. War nämlich sehr gut gewesen. Aber wenn's net möcht, dann möcht's net, gell? Dann macht ma mir das natürlich so, wie's das Spiel möcht von uns. Und zwar so. Da mir diese Verbindung ja wieder brauchen da. Müssen ma jetzt erstmal da das so bauen, wie ma da herkommen. Nee, nee, nee. So. Haben wir den Weg wieder her. Dann kommt da wieder der so her. Den dun ma da uns auf, einfach nur aus den looktechnischen Gründen, dass es net so komisch ausschaut. Den kann ma rein theoretisch woanders hinbauen. Wir müssen bloß wissen, was da alles weggeliefert wird. Da, ja. Apropos, das braucht ma ja gar nimmer. Das braucht ma nimmer. Das könnte ma verhindern, indem ma da irgendwo en Holzfäller, net, gell? Dann macht ma en Holzfäller her. Der wo da, halt, der wo da immer so rein abholzen darf. Dann können ma das aa abschalten. Dann, wie schaut's mit Krankenbetten aus? Haben die überhaupt, oder? Das können ma jetzt mal vorerst ausmachen. Papier. Was haben wir da Papier braucht? Braucht ma für Mine Papier zum Bauen? Nee. Ich glaub, das hab ich irgendwann mal braucht da unten. Aber ich weiß aa nimmer warum. Dann, ja, mal Papier ausschalten. Die brauchen ma aa net. Ah, scheiße, das war. Ah, wurscht. Papier macht ma da. Nein, net da. Da irgendwo. Da is. Irgendwas hab ich jetzt deleted da, oder? Bin mir doch sicher. Frage is, was haben ma da jetzt weggelöscht? Kastanien. Getriebe. Getriebe, Papier. Getriebe, Papier, Planken. Getriebe, Papier, Planken. Getriebe, Papier, Planken. Wie viel haben ma da noch? Getriebe, Papier, Planken. Jetzt weiß ich nimmer, wo das war. Net das. Getriebe. Getriebe. Papier. Papier. Das is immer nur gern anheften, dass ich's immer off hab. Das is so was Nerviges. Getriebe. Papier, Planken. Planken. Jetzt haben ma da. Genau, jetzt haben ma wieder alles. Dann braucht ma noch. Was haben ma da noch? Da haben ma noch Dynamit und Holzscheite. Geht noch, gell? Ja, genau. Dynamit is das letzte, glaub ich, gewesen. Also Sprengstoff. Und Holzscheite war des da. Ne? Genau. Dann kenne mer des anner abreißen. Des baue mer natürlich dann wieder woanders auf, keine Sorge. Aber mir kennen den Weg einfach anders bauen. Dann braucht mer den ja net da. Mir kennen den einfach so bauen. Und mir müssen halt priorisiert so machen. Dann kenne mer unser Lager da komplett versetzen. Ich weiß bloß net, langt des? Oder auffe? Ja, des kannt noch geh. Des kannt noch geh. Also wenn mer des da aufversetzt, dass des dann noch geht, da kann mer noch eins hersetzen. Also 2, 4, 6, 8. Aber 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Es war, glaub ich, genau, glaub ich, gleich viel dann. Dann müssen mer da noch zwoa herstellen. Dann kenne mer da nämlich einen Weg herbauen, der wo da umgeht. So, so. Genau. Ah, perfekt dann. Gut, dann hammer des, dann hammer des. Nee, ich des aa net, gell? Nee. Schee war's, aber wird net passieren. So. Ja, dann kommt da natürlich aa noch Holz mit her. Aber wie mer sieht, wird a bissel laggy durch des Ganze. Wenn mer so viel auf einmal hat. Ah, da is noch kein Weg dort. Ja. Also wenn ich jetzt sag, mir hammer da noch mehr Platz oder so, oder en Weg über, dann tät ich vielleicht sogar noch sagen, mer macht des da weg und macht da herum noch her. Aber wart mal. Ah, wart mal. Mir kenne ja von der annern Seit aa her. Mir kenne ja da her. So geht's ja. Ne? Mir kenne da ja her. Hey. Ah, schau her. Mir kenne ja so machen. Ob des so intelligent is, is wieder die andere Frage, aber macht des da vielleicht anders mehr Sinn? Dass mer da so vielleicht sagt. Ja, dass mer des halt bloß so bauen kann, find ich immer noch doof, aber nee. Kannst eh net ändern. Und da kenne mer jetzt überall nochmal hie, oder? Na, da. Weil dann hammer nämlich mehr Platz als wie zuvor. Und des war natürlich mega. Also prinzipiell könnt mer dann sagen, ja, mir machen da aa noch Holzlager her. Mir machen dann da überall Holzlager auf der Insel. Mir machen dann da, des kommt dann aa noch weg, mehr oder weniger, dass mer dann sagt, jo, Produktion kommt dann da auf, die sprengen mer weg. Dann is alles da angeschlossen. Dann kannst die da, also die wollt ich eigentlich sowieso die ganze Zeit schon wegmachen, weil ich hab ja da herum acht. Ich brauch doch keine 16 Dinger. Brauch ich doch net. Kann ich einfach oben ausschalten. Was mer net versteht. Ja. Lass des mal dabei einfach so. Ich tät auf alle Fälle mal noch mehr Holzfäller her. Weil ich hab eh schon wieder da einen herbaut, ne? Letztens mal. Aber leer, leer, leer. Und wir können da den Weg wegmachen. Sehr toll. Is noch weg. Kemmer weg. Ich seh's eh schon wieder kommen, dass dann wieder so viel Platz is oder so. Dass es dann locker flockig gehen wird. Ahorn. Pflanz jetzt da mal alles so an. Beziehungsweise ich zeichne jetzt mal an, was so geht. Hätt ich jetzt eigentlich vorgehabt. Es is natürlich dann wieder ein riesiges Gebiet für Holz. Für die natürlich toll, weil desto mehr Holz, desto mehr können wir machen. Vor allem, wieso dän die da als erstes Holz erobern? Das is was, was ich gar net versteh. Das is ja übel weit weg. Aber mir soll's wurscht sein. Mir soll's wurscht sein. Können wir auf alle Fälle einiges an Holz lagern. Das find ich gut. Da zwar, ich überleg grad, kann man da net allgemein mehr dann her da? Wenn man die nebeneinander tut. Eins, zwei. Is da schon wieder was, aber was Pet oder was? Ja, das müsste man mal ausprobieren dann. Dann da die ausräumen und das Schöne is an dene Lager, kosten die überhaupt was? Ja, die kosten net mal was. Die kannst du einfach placen und so für nichts. Obwohl da Holz scheitert, also Holz eigentlich is. Das is eh was, was ich net versteh. Gut, die planten da sauber. Planten sauber hin, Leut. Das können wir eigentlich auch mal wegmachen, fällt mir grad wieder ein. Ich hätt schon gedacht, dass wir da noch hin müssen, aber müssen wir gar net. Dann können wir nämlich da auch noch weg. Und wir können da locker bis da rauf. Bis zu dem Hansi können wir da. Ne? Jo. Okay, mal alles herum anbauen. Du, du, du. Ich sag ganz ehrlich, dass wir einfach nur zu wenig Förster da haben. Und dass wir das da auch umbauen müssen. Dass man eine sinnvollere Verteilung hätte. Dann einfach sagen, man macht da so ein Viereck mehr oder weniger. Entweder so, dass alle zusammenhängen hinten aneinander, dass die nach außen schauen. Aber es macht jetzt, glaub ich, nicht so viel Sinn. Ich glaub, dass das nicht funktioniert. Jetzt zwar ein bissel schade, aber muss jetzt ja nicht sein. Gibt's auch schlimmere Sachen. So. Wie man sieht, die müssen ja immer wieder pflanzen, wenn da was abgeholzt wird. Und dann müssen sie da wieder hin und da wieder hin. Ist natürlich für die schon ein großer Aufwand. Richtig großer Aufwand. Das Lager kannt ma alles besser optimieren da noch. Das kannt ma wegbauen, da kannt ma wegbauen. So, die haben das immer noch nicht fertig. Aber warum eigentlich? Da fehlen Planken. Ah, da fehlen aa Planken. Deswegen. Was fehlen Planken im Haus? Aha, da schau her. Jetzt wird's aa. Brauchen ma da nicht aa Planken? Ja. Da ma aa Planken brauchen. Vielleicht sinnvoll, wenn ma 6 anschalten, ha? Aber nur vielleicht. Ja, ja, ja. Hey, wir haben wieder 1000 Holz. Hey, wo haben wir 1000 Holz? Hä? Da unten oder was? 600, wart mal, 600. 100, 100, 200. Gut, dass ich das grad seh. Super, habt ihr's wieder gemacht. Jetzt wahrscheinlich nimmer hinkommen jetzt, oder? Na gut. Machen ma anders. Reiß einfach das einmal auf, mach da ein neues hin, drück das auf Pause. Und sollt ma da aa hinkommen. Gut. So. Wie schaut's mit dem Water aus? Water kommt wieder. Pumpt da alles wieder. Gehen ma jetzt mal da, den lassen ma mal an, weil immer gut, wenn ma ein bissel mehr Puffer hat. Wie schaut's da aus? Perfekt. War irgendwie aa noch cool, wenn ma Häuser an sich ausbauen kann. Sag ich jetzt mal. War irgendwie ganz cool. Wo ist der Bezirk Seppel? So. Lol, da is aa noch eins. Das hab ich noch gar nicht realisiert. Lol. Das hab ich noch gar nicht realisiert. Dass da noch ein Lager dort steht. Crazy. Aber was ausmacht, wenn ma auf einmal sechs oder so laufen hat anstatt drei oder zwei. Auf einmal haben ma aa wieder Holz da, gell. Schon aa krass. Auf einmal hat ma 138 Holz, weil ma alles freigegeben hat zum Abholzen. Aber es kann da sein, dass ma jetzt einen echt guten Flow da dort haben. Die brauchen zwar jetzt grad ein bissel zum Nachholzen da, wenn ma so viele neue Gebiete dazu da haben. Aber wir werden da den Weg da weg da. Den da dort. Den brauchen ma nicht. Vor allem den können ma jetzt schon weg da. Du, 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 du. kommt weg. Der kommt weg. Genau. So. Stimmt, das hammer net. Hallo, ich hab jetzt schon dreimal da hiedruckt, man hat's sogar gehört. Ich hab wieder bloß den Weg da oben auf Prio druckt. Is natürlich sau unwichtig. Der baut sich instant, wenn's fertig is. Okay. Also ja, den Weg kemmer aa. Den kemmer aa weg da. Kemmer nämlich da schee s Lager herbauen. Wie schaut's mit der Priorität aus? Ja. Gut, die zwei Sachen nur, dann hammer mit der Prio da durch. Schön. Das is lar, ja. So, noch mehr Bäume setzen. Schaut euch da, was mir für Riesenholzgebiet jetzt wieder dazugekriegt haben. Das is, glaub ich, so viel nochmal dazu. Oder so die Hälfte. Na. Das is, glaub ich, das da. Kann das sein, dass das ungefähr das is? Schon, oder? Kann sich schon hiegehen. Ja. Das Praktische halt, das is halt so ein Zyklus und dann bist eigentlich wieder richtig im Holz drin. Also a kompletter mit Dürre und so. Da geht's dann wieder richtig rund. Aber dann musst du da, sagen sie, jo, ich komm da mit dem Ding hin. Höchstwahrscheinlich. Und dann sag ich jetzt einmal ganz ehrlich, jetzt hab ich net geschaut wegen dem Weg, ich bin so blöd. Da kemmer her, ja, ja. Jetzt sag ich mal ganz ehrlich, mit dem mer da vier weg. Da nochmal zwei weg. Und dann setzen mer da einen Förster her. Weil dann kemmer mir bis da außer. Dann hammer mir dieses Gschiss schon mal gar nimmer. Und wenn mir da herkemmen, dann kemmer mir das da auch noch bewirtschaften. Also, erstmal gucken da. Das hat für mich schon hohe Priorität da, dass das gemacht wird. Holz. Forsthaus. So. Da vielleicht sogar noch, sagen wir, macht mer das da weg. Einfach nur, weil mer dann da hersetzen können. Das ist dieser vielleicht als erstes. Danke. Und wir haben ja eh so viel Leit zu viel im Endeffekt. Wenn mer da her, dann können mer da auch hin, dann können mer da oben hin. Können mer denn da nui oder hin? Wir schauen da. Also wir können schon mal ganz um. Das ist schon mal sehr gut. Dann kann mer da noch einen Weg können mer nicht hinbauen, weil mer mit dem Ding nimmer hinkommen. Aber wir können da Ding machen. So, dann können wir da sagen, jo, da wir bis da her müssen, brauchen wir das und dann müssen wir diesen Weg da herbauen. Und hoffen, dass der nur zwei geht. Jo. Es geht einfach, schau dir das an. Es geht einfach. Dann können wir nämlich in Zukunft sagen, so, ja, da schmeißen wir noch Ahorn her. Dann hammer da schon mal das geregelt. Brauchen mer da Holzscheiteplanken. Easy. Hammer normalerweis. Und so, und weil mer so schee san, wenn mer da unten natürlich nur Dekoration, ja. Machen mer einfach mal den. Oder machen mer den. Natürlich auch was. Dann sag ich mal, mir gehen mit dem da. Genau. Mit dem da gehen mer da hin dann. Also im übertragenen Sinn. Und das Scheene is halt wirklich, mir kennen ja den Weg da, den Weg auch noch wegreißen. Den brauchen mer nimmer. Das kennen mer jetzt einmal abreißen. Und dann kennen mer einfach auf der Ebene dann auch Sachen hinbauen. Und mir haben dann wieder mehr oder weniger ein Ding mehr da. Und man könnte jetzt auch sagen, wahrscheinlich, dass man da den hermacht. Dass ich einfach sag, ja, bitte du mal, wo is denn das da? Ressourcen weg mal. Tu den mal. Ja doch, passt schon da her. Weil erst haben wir ja da die Option gar nicht gehabt, weil wir haben ja den Weg umbauen müssen. Und jetzt haben wir das, dass der ganze Weg, dass das der Weg is, wo das davor gelaufen is. Ja, stimmt. Wasser lauft ja wieder. Das Wasser lauft ja wieder. Jetzt kennen mer da wieder die Pause da weg da. Die Sachen. Schaut euch das an. Da brauchen mer so viel Holz. Das is abnormal. Du, du, du. Oh, no. Dies is mir wichtig. Baustee is mir wichtig. Dies is mir auch wichtig. Dass das fertig wird. Er kommt bis dahinter. Er kommt bis dahinter. Indem wir mal pausieren. Indem wir da en neier her. Der wird wahrscheinlich dann. Genau, der kommt eigentlich genauso überall hin wie der andere. So, dann wird der weggerissen. Natürlich kann man dann da. Oh, wo is jetzt das wieder? Das is, glaub ich, bei Dekoration oder bei Wohlbefinden. Wohlbefinden. Das is nämlich etwas, was überhaupt keinen Sinn ja macht. Wir haben jetzt vier Schleifsteine da hin. Dann, dass diesmal gebaut wird. Ja, das kommt halt dann nach und nach anders. Einfach, dass das da sauber lauft und sauber zusammenpasst. Oh, schau, da kommt auch schon wieder eins her. Beziehungsweise kommt da fünf her oder so. Und das nur, weil ich's angepasst hab, das Ganze. Aber der muss jetzt erstmal da fünf reinplacen. Ich find's immer noch so krass einfach. Wenn man da überall vorher gar nicht hingekommen ist, gell. Und dann kommen wir da her. Wie viel Zeug wir da jetzt machen können. Das ist mega. Gut. Den Weg haben wir so, den haben wir so, den haben wir so. Kann man noch, wenn man eins runnergeht, dass man da grad kommen. Natürlich auch cool gewesen. Hätte man da eins. Willst mich jetzt verarschen? Wirklich eins owwergehe kenne, gell. War ma da wieder gleich gewesen. Dann hätt ma da sowieso um müssen, gell. Aber mir hätt ma da eh net herbauen kenne. Wenn ma einen herum gewesen, wenn ma da aufhören. Vielleicht baue ich das nochmal um. Das da, das is ja nur Weg umbauen. Lass ma die da räumen, die wo da han. Jetzt irgendwie schad, dass da koi Räum-Hotkey gibt. Is schon e bissel schad. Mit den aa noch räumen. Den räumen. Den räumen ma jetzt mal net. Mal, hauptsächlich geht's mir eigentlich um die vier da unten grad. Es hat einfach zwo Scheidel drin. Die arbeiten schon so komisch da. Hallo. So. Dann macht ma da schnell mal den Weg. Mal schnell weg. Weg eins weiter owwer. Da macht ma zwo Plattform noch her. Dann das da. Lagerplatz. Okay. Okay, ja gut. Ich weiß net, wie ma schon wieder so weit drüber sei kennen. Es tut mir wirklich leid. Also, mir sehn uns dann morgen bei der nächsten Folge. Also, habedere.